Ich habe die Nase gestrichen voll von überfüllten Häfen und von Fremden. Ich sehne mich nach Eroberungen und ich sehne mich nach Ruhm. Manche arbeiten ihr ganzes Leben für diesen Anblick, Admiral. Stimmt. Bürgerliche sind wirklich leicht zu beeindrucken. Das unterscheidet einfaches Gesindel wie dich von Männern wie mir. Mach schon Platz. Königliche werden immer noch von ihresgleichen empfangen. Beobachtet ihn genau, Kapitän. Jinhai mag giftig sein, aber er ist nicht des Verrats fähig. Weil er zu dumm ist? Weil er zu feige ist. Der Zamorin heißt dich willkommen, Admiral. Es wurde alles vorbereitet. Wunderbar. Wir haben schon zu lange keine Nachricht vom Admiral erhalten. Ich mache mir langsam Sorgen. Du solltest dir um uns Sorgen machen, Kapitän. Die Krieger, die sich nähern, tragen den Tod im Auge. Lauf, Chen, wir wurden verraten. Die einzige Chance ist, mit den Schiffen zu fliehen. Mit dem Verrat hat Zamorin sein Schicksal besiegelt. Bereite die Schiffe für einen Überfall am nördlichen Strand vor. Rache ist süß. Wir müssen uns beeilen. Diese Zeit an Land macht mich seekrank. Die Rache ist süß. Pass auf, bauen wir erstmal ein Dorfzentrum. Ein Löwe da rum. In China gibt's Löwen. Alter, Bock auf einen Löwen. Hau weg da. Die Löwen sollten gar nicht da sein. Also mein Bogenschütze hat zerfleischt. So, pass auf. Wir basteln jetzt einmal. Kannst du ein bisschen hinziehen, oder? Nashorn. Nashorn in China? Nach den Löwen? Ein schlechter Scherz, oder? Ein komisches China. Errichten wir zu Ehren des Kaisers ein großes Wunder. Es wird die Moral heben und unsere Armee stärken. Ein Wunderbau, das dauert ein bisschen. Jetzt bauen wir erstmal ein Dorfzentrum. 建筑工。 请下命令。 Pass auf, bumm, geht mir um da. Die bauen mir das Holz ab. Bauen wir mal genug, gell? 是的，粮食工。 An die Bären. 是的。 Er baut mir eine Kaserne, hätt ich gesagt. 建筑工。 什么？粮食工。 Da sind die Rohstoffe. Die produzieren noch, oder wie schön? 准备好了。是的。 Weiter, geh mal da. Aha. Ja, das ist unendlich, oder wie? Geil. 什么？ Meine Kaserne hab ich. 准备好了。货物工。 Jeder schwingt sich zu den Münzen. 什么？ Pass auf, dann brauchen wir, brauch ich den Marktplatz. Für die Verbesserungen. Einen Hafenmann brauch ich auch, oder? Damit wir übersetzen können. So, pass auf. Einheiten. 准备好了。 Chefin, verstehn du ich di nit. 货物工。 Aber du kriegst Lupfer. 准备好了，货物工。 请下命令。好的。 Wart schun mal noch. 是的，货物工。 是的。 Is die Insel groß, oder wie? 遵命。 Indianergebäude. Wir sind nicht alleine auf der Insel, Kapitän. Das ist gut. Ich fing an, mich bei all der Ruhe und dem Frieden zu langweilen. 出发。 Moment. Bevor wir die angreifen, baue ich meine Armee auf. Dauert ein bissel. 准备就绪。 请下命令，货物工。 请下命令。 Jawohl. 是的。好的。 So, die Herrschaften noch. 攻击。 Verlauf, oder wie? Das feindselige Gesindel. Der Schlucks. 是的。出发。 Buam, ich schau doch um mich. Wenn die schon kommen, muss ich auch kommen. 好的。开山。 Wobei, ein Gebäude. Wenn nicht mehr ist. 是的。 Komm, ich stell mich mal vor. 开山。是的。 Wie schaut aus? Der produziert fleißig noch, gell? 攻击。 So, er ist fort, gell? Schluss damit. 出发。 So, wie schaut's aus mit den Ressourcen? Wird schon, oder? Meine Burg. Die gönnen wir später. 什么？ Kumpel, geh mit da. Du baust mir jetzt einen Hafen. 建筑工。 Da her. Wir haben wenig Zeit. Wer weiß, was der Zamorin dem Admiral antut. Es ist Zeit, eine Rettungsaktion zu starten. Eine Rettungsaktion. Auf Zeit, Digga, oder? So, jetzt gönnen wir erstmal ein Fischerboot. Oder zwei. Vielleicht fangen wir mal direkt den Wal. Eine Kriegsdschunke, aha. Was kostet die? Wobei, die ist teuer, gell? 300 Holz. 是的。 Pass auf, der Herr Fischer, hol mich da. Den zweiten schick ich da hinten. Pass auf, mehr Holz. 准备就绪，遵命。 Der fischt mir nur die Karpfen weg. Kann ich drum fahren? Nicht, gell? Kann grad produzieren. 预备就绪。 Das heißt, wir müssen die Holzproduktion ein bisschen hochkurbeln. 准备好了。 Machen wir das? Machen wir. Rohstoffe. Das heißt, der Porzellanturm muss her. Den stellen wir. Schön da rein. 建筑工。 Was sagt der Fischfang? Ausbauen. Die 600 Münzen, die gönn ich mir auch, gell? Mach 900. Dann hab ich's gleich wieder erinnert. Die Sammelgeschwindigkeit bauen wir aus. Die Frage. Gönn ich mir eine? Mach mal. Brauchen wir sowieso, früher oder später. Die Moneten sind auch da. Eine Antilope. 是的，遵命。 So, brauchen wir nur Einheiten. Gewehrschützen. Aha, so was gibt's ja. Ab Stufe 3 gibt's Gewehrschützen. 请下命令。 Das ist ein Kriegsschiff, die Nussschale. Gibt da was Größeres schon, oder? Mörserschiff. 是的，出发。 Du, schau mal noch. Damit ich mich ein bisschen auskenne. 遵命，出发。 Passt, der Turm steht, gell? 出发。 Wo können wir da anlegen? Außer da vorne? 好的。 Geht da hinten auch irgendwo? 遵命。 好的，遵命，出发。 Ja gut, da muss ich den Hafen weghauen. 好的。 Weil da mein Türmchen steht. Der sammelt wieder Damischer. Nahrung, noch und nöcher, jawohl. 什么？ Oh, du baust mir noch ein Dorf, gell, Bruder? Aber gleich. 建筑工。 Komm schon raus da. Wird schon, oder? Schon langsam. Bauen wir mal genug. Geht uns vorerst nicht aus. 准备好了，好的。 Die Münzen da. Ich bau mir ein zweites Schiff, gell? Könnte sein, dass es ein bisschen Gegenwehr gibt. Ein Flammenwerfer, aha. Die Flüchtlinge aus dem Westen. Die Flüchtlinge aus dem Norden. Das ist ein Unterschied. 什么？ Meute, wie schaut's denn aus? 遵命。 Hey, du hier. 就遵命。是的。 Bei der Burm. Ja, wir sagen, wir probieren's einmal. 好的。 Mit zwei Schiffen. Vielleicht haut's ja hin. Im Grunde muss ich grad den Hafen wegreißen. 开战。 Hallo. Ja, das Schäbern tut ganz gut. Eine Gegenwehr kann ich da, oder wie? Also die Bruchbude is schon mal fort. 下命令。是的。 Du Mutter, wo müssen wir da? 遵命。出发。 Wenn da keiner ist, kann ich ja losballern. 预备就绪。出发。 Ja, wo bin ich dumm? 请下命令。好的。 Hallihallo, da. Wir können den Strand nur halten, wenn wir eine Burg haben. Und sonst wird man am Festland auf uns aufmerksam. Wobei, die haben gute Verluste gemacht. 是的，开战，准备就绪。是的。 Weghauen. Pass auf, da schicke ich jetzt meine Burg um, hätt ich gesagt. Da kommen se. Die Rotzburm. Indianergebäude, das Ding, oder wie? Leute drin? 请下命令。开战。是的。 Wobei, ich kann produzieren gehen. Warte mal. An der Küste, ja, so. 是的。 请下命令。遵命。 Komm mal an die Küste. Produzieren. 出发。 Jetzt. 遵命。准备就绪。出发。 Ja, holt mal meine Einheiten. 是的，好的。是的。 什么？ Wie schaut's denn aus? Keine Münzen mehr? Oder was? 准备好了，出发。 Mein Flammenwerfer. Aha, der kommt auch noch. 请下命令。好的。 请下，好的。准备出发。是的。遵命。请下命，出发。 准备就绪。 准备就绪。 So, was sagt er? Flammenwerfer. Wobei. 是的。 Schick's rein, du. 好的。请下命令。建筑工。 Jep ab in a Dorf, gell? 准备就绪。遵命。 Festhalten, ich komm jetzt. 请下命令。 是的，遵命。 Jetzt, Tiger, weg da. 出发。是的。遵命。 请下命令。是的。 是的。 请下命令。 出发。 请下命令。准备就绪。遵命。 请下命令。遵命。是的。 So, da scheppert meine Bucht daher, kann ich sagen. 好的。 准备就绪。出发。请下命令。 Zieh auf die Eins, gell? 开山。 Das reißen wir ab. Jetzt lass mich ein bissel eingrenzen von die Gegner. Mach ich Schutt weg. So, brennen tut's gut. Kein Problem, oder wie? Geht doch. 开山。是的。是的。 Also, das ist ein Lunken. Ich steh vor der Tür. Ich klopp mich an, da kommt noch einer. Weil freundlich machen sie meist nicht, gell? Aber Holzpalisaden, die brennen ganz gut. Ladies, da bin ich. Zum Scherz bin ich nicht aufgelegt. Was war das Ziel? Den Admiral retten. Wo ist der? 攻击。开山。 Admiral Yin Hai. Aha. 遵命。 Dorfzentrum. Oh Gott, da hinten. Ich bin überrascht, dich zu sehen, Huang. Ich dachte nicht, dass du für eine gelungene Rettung klug genug bist. Ja, Kumpel, du hast dich getäuscht. Bin der beste Retter weit und breit. Jetzt vollende den kleinen Streich, damit die Flotte weitersegeln kann. Der Zamorin gehört dir. Seltsam, unter den feindlichen Toten sind Chinesen. Offenbar haben einige aus unserer Mannschaft auf Seiten der Stoßtrupps gekämpft. So, ich flieg mal da durch, oder? Hätt ich gesagt. 出发。 Bei der Burm. Wo treibt der? Ein Handmörser. Aha. Machen wir zwei. Da macht er mal zwei. 准备就绪。 请下命令。好的。攻击。 Da ist ein Marktplatz. Kavalleriegebäude, aha. Komm, immer fleißig drauf. 准备就绪。 Her mit seinem Mörser. 出发。 Ich mühe mich doch. 遵命。 Maschine, ja, mitten durch, oder wie? Also geht das. 出发。 准备就绪。 Wobei, wie die da sind. Die Kaserne. In den meisten Fällen ist es gut, die Kaserne jetzt wegzuhauen. 请下。下命令。遵命。 请下命令。 是的。 Da hant mir, schicke mir her. Mit deine Wasen. Der fühlt sich einfach nicht. Aber es schippert. Komm runter. 是的。 Das ist deine Kaserne, gell? Scheiß auf die. Wie will ich dort drum? Voll. Das wird den Zamorin lehren, anderen ihr Gut zu stehlen. Kehren wir wieder zurück auf See, bevor unser Glück schwindet.